Und Servus zum nächsten Let's Play. Und diesmal zocke ma FlatOut. So, wir haben schon mal ein Profil erstellt. Dann nehmen wir Einzelspieler und starten eine neue Karriere. Und jetzt dürfen wir unser Auto aussuchen. Und dann nehmen wir halt einmal den da. Und zwar da in Violett. So, mit FlatOut haben wir das erste Rennspiel Let's Play. Bringt ein bissel Abwechslung rein. So, jetzt können wir unser Auto noch tunen. Und zwar in den Tuning-Satz. Und dann haben wir noch 300 Dollar. Und dann nehmen wir noch den Filtersatz. So, damit haben wir unser Geld verhaut. Und jetzt können wir in die Bronzeklasse einsteigen. Und da stehen uns schon mal drei Rennen zur Verfügung. Und damit beginnen wir gleich mit dem ersten. So, und zwar ist das ein Asphaltrennen. So, ab geht's. Bei FlatOut wird das Material auf jeden Fall nicht geschont. So, jetzt haben wir den Typen da am Hals. Weg. So, das war's mit dem. Bye bye. Und ab geht's. Erster Platz. Wer ist hinter uns? Der andere. So, jetzt haben wir ein Brett vorm Kopf. Hier und da müssen wir mal einen Blick nach hinten werfen, weil sonst haben wir keine Übersicht. Ab in die zweite Runde. Wir führen das Feld da. Und der Vorsprung wird größer. Kann sein, dass die jetzt irgendwie einen Fehler gemacht haben hinten. Ich glaub, dass es ein relativ einfacher Sieg wird. So, und jetzt geht's in die letzte Runde. So, jetzt kann ma einmal unseren Nitro Boost hernehmen. Den können wir bei, ja, wenn wir die anderen aber irgendwie anrempeln oder sonst irgendwie kaputt crashen, dann füllt sich die Leisten auf. So, jetzt hauen wir mal rein. Oh, das war unser Motorhaube. So, emol mit der Handbrems. Letzte Kurven un dann gheert uns der Sieg. So, erster Platz. Ohne Probleme. So, Preisgeld kriegen ma 1000 Euro. Un RAM-Bonus kriegen ma. So, die 1000 Euro, die sparen ma uns noch. So, Crazy Woodland. Die erste Offroad-Strecke in wäldlichen Gebieten. So, weg is er. Un die hängen uns auf der Pelle. So, demol fahren ma vier Runden. Jetzt geht's in die zweite. So, die Kurven hammer schön genommen. Der Vorsprung wird größer. Oh, das war der Zaun. Jetzt holt der Zweite wieder auf. Das war jetzt knapp. So, also en Fehler dürfen ma jetzt net mache. Wir haben en Verfolger. Noch können ma ihn auf Distanz halten. Jetzt geht's in die letzte Runden. Ich glaub, dass das aa relativ einfacher Sieg wird. Groß hammer jetzt nix mache müssen, da ma jetzt doch irgendwie groß en ersten Platz verteidigen müssen haben. Aber das ändert sich noch im Laufe des Spiels. So, die Zielgerade, jetzt fahren ma zum zweiten Sieg. Das war's. Wie viel Vorsprung hammer gehabt? Über 10 Sekunden. Passt, nächsten 1000 Dollar. So, Brad Sandpit. Da san ma in der Kiesgrube unterwegs. Ab geht's. Oh, hau bloß ab. So, drei Runden hammer diesmal. So, einer vor uns, einer hinter uns. Jetzt vielleicht? Na. So, jetzt macht er gleich mal Bekanntschaft mit uns. Und wir übernehmen jetzt die Führung. So, jetzt halt ab in die letzte Runden. Einen Verfolger hammer. Müssen ma schauen, dass ma den Trümmern ausweichen, weil das kostet immer wertvolle Zeit. Die Zielgerade und das ist der nächste Sieg. So, erster Platz, 1000 Dollar. Rennbonus hammer so gut wie nix.